Welcome to Messiania zu der mittlerweile dritten Folge von Donut County. Wir sind an Lochfahrer, sind wir. Jetzt ist alles klar. Ja, ich hoffe, der Ton ist heute besser. Der Ton hat mich nämlich nicht so überzeugt in der letzten Zeit, aber ich will die Musik auch nicht zu laut haben oder zu leise haben, weil ich finde, sie geht ab, die sollte man schon hören. Nein, aber ich würde sagen, es geht weiter. Einen schönen Mittag noch. Wer übrigens die letzte Folge nicht gesehen hat, der darf gerne hier oben mal auf die Infokarte klicken. Wir sind jetzt wieder 999 Meter unter der Erde in Donut Country. Kaboom! Ich habe nur die Nachbarschaft aufgeräumt. Hat sonst noch wer ein Problem mit mir? Ja, ich. Naja, eigentlich mehr mit Mira. Jetzt bist du dran, Mira. Coco? Nun ja, Mira. Weiß von allem, aber ich denke, jeder sollte es hören. Sogar die Vogelspinner? Ja, sag's ihnen. Ich wusste, dass die Waschbären die Löcher machen. Ich wusste es die ganze Zeit. Jeps. Im Gecko-Park. Oh. Wie viele Schlangen wären wohl nötig, dich zu besiegen? Große Schlangen, giftige, normale Größe. Aber du musst in einem winzigen Raum kämpfen. Okay. Wahrscheinlich 1000 Schlangen. Okay, erwarte eine baldige Lieferung. Hast du noch die ganzen Geschwindigkeit gefasst? Oder? Nein. Salt ist seit Tagen nicht ans Telefon gegangen. Hast du mit Possum gesprochen? Er sagte, er hat Infos. Possum hat mir erzählt, dass die Erde rund ist und flach. Beides gleichzeitig. Mira, weißt du, seit diese Waschbären aufgetaucht sind, verschwinden ständig Leute. Und du arbeitest in ihrem Donut-Shop. Es ist gerade mega laut, bei mir auch, so ich weiß nicht wieso. Keine Ahnung, die Waschbären behandeln mich wirklich gut. McKay ist mein Freund. Ich habe einen Donut bestellt. Warum? Du willst wissen, wie sie schmecken. Sicher gut, ich muss los. Wir reden bald wieder. Okay. Wieso ist es da so laut? Mega strange. So, sorry, ich kann kurz raus müssen. Das ist mega laut. Mega strange. Wieso ist es so saulaut? Das ist wirklich strange. So. Da ist noch ein kleiner. Es tut mir wirklich mega leid. Zack. Ja, hä? Wieso ist die Map so saulaut? Ich weiß nicht, ob ich das so das Gefühl habe oder ob das wirklich ein bisschen unbalanced ist. Aber ich glaube zuerst mal den Rasensprenger. Weil den braucht er eh nicht mehr. Sein Kaffee braucht er auch nicht mehr. Ah, das sind gar nicht Eidechsen, das sind seine Krokodilkollegen oder Jungen oder so. Nehme ich mal an. Flamingo, Kartonschachteln. Ah, jetzt habe ich sein Radio weggenommen. Kannst du bitte aufhören, so laut zu schnaufen? Ich nehme dich jetzt mit. Zack. Da Palmen nehme ich mit, brauchst du nicht mehr. Schön, was die Elch da machen, ein bisschen Zumba, auch nicht schlecht.
Ich finde die Grafik by the way richtig nice. Ist zwar voll nicht speziell, aber ich finde sie cool. Die nächste tolle Lieferung, die ich hier mitgenommen habe. Wir sind kurz vor Rang 10. Schönen Mülltag noch. Das nächste Mal 999 Meter unter der Erde. Es tut mir so leid, Coco. Es war meine Schuld, dass du im Loch gelandet bist. Ich hätte den Job bei den Waschbären nie annehmen sollen. Was zum... Ich dachte, wir wären Freunde. Mann. Das dachte ich auch. Aber dann hast du meine Stadt kaputt gemacht. Ich verstehe es einfach nicht. Ich habe versucht, dir zu helfen, als du mich darum gebeten hast. Ich habe für dich das Katapult-Upgrade gekauft, auch wenn es eine absolute Punkteverschwendung ist. Du hast mir gesagt, dass du mit dem Katapult alle wieder aus dem Loch rausholen kannst. Und jetzt sitzen wir hier im Loch. Hühner sind keine Punkteverschwendung. Gib Dollop ein Küsschen auf den Kopf. Du hast sie beleidigt. Pokak! Nee, lass das mal gut sein. Gib ihr ein Küsschen. Pokak! Nein. Das ist das Mindeste, was du tun kannst, nachdem du alle unsere Eier gestohlen hast. Ich habe die Eier nicht gestohlen. Sie sind durch den Boden gefallen. Pokak! Erzähl einfach deine Geschichte, Jellybean. Habe ich mega gern, vor allem von Harry Potter mit Kottelgeschmack. Die Zeiten auf der Farm waren hart. Ich musste meinen hochgeschätzten Hahn verkaufen, um über die Runden zu kommen. Dollop war sehr sauer. Ja, kann ich mir vorstellen. Im Hühnerstall. 9:39. Oh. Der Waschbär ist da. Der Waschbär, können wir den jetzt schon mitnehmen? Noch nicht ganz. So. Und jetzt nehmen wir den Waschbär mit. Zack. So, das nehmen wir noch mit. Was passiert jetzt? Warum hast du Coco einen Donut gebracht? Er hat einen bestellt. Worin liegt das Problem? Okay, das ist zu viel. Zu viel. Du musst sofort das Katapult-Upgrade kaufen und die Dinge in Ordnung bringen. Was heißt das eigentlich? Wollen wir das mal drücken? Nein, ich glaube lieber nicht. Aber ich muss für meinen Quadcopter sparen. Los jetzt, du hast es versprochen. Schon gut. Ich werde alles in Ordnung bringen. Aber du schuldest mir was. Ciao. Im Ladeshop. Also. Wir haben jetzt Geld für das Katapult. Ja, ich kaufe mir jetzt das Katapult. Soll ich mir das jetzt auch noch kaufen? Essen, trinken. Ich glaube, ich kaufe das bewusst noch nicht. Oha. Muss ich jetzt da alles wieder rausrühren? Okay. Funny. Ich habe das Gefühl, mit dem Sack dort kann man noch irgendetwas machen. So, jetzt kommt irgendetwas runter. Oha. Like a Pro.
Oder auch nicht. Aber ich sehe da, was ich da noch habe. Hä? Aber muss doch... Zack, safe so. Irgendwie in dem Stil. Also, überlegen. Was bringt es mir? Nicht. So, komm wieder mit. Zack. Hä? Das verstehe ich jetzt echt nicht. Was haben wir noch für Optionen? Kann man das hier aufschiessen? Jetzt ist es zuerst mal durchs Holz durch. Und es geht natürlich wieder durchs Holz, weil es ist ein magisches Chicken. Verstehen. Ah, da oben sehe ich, was ich hier habe. Auch nice gewesen, aber nicht das, was ich wählen. Also, kann ich da etwas mitnehmen? Den mitnehmen und dann... So, jetzt müsst ihr eigentlich genau drauf landen. Ah, jetzt da fängt. Super. Zack, easy verwünscht. Mann, ich kann es doch fahren. So habe ich das nicht fahren. Oh, richtiger Profi. Richtig viel am Eier einsammeln. Haben wir noch... Gerade sagen. So, und jetzt nehme ich hier gerade die ganze XXL-T-Kanne mit. Und das Auto auch. Und das Huhn auch. Das Hühnerkeg natürlich auch. Da hinten die Schür auch. Und wenn schon, dann gerade die ganze Schür. Zack. Die Schür ist übel gross. Boah, mit der kann man richtig Schürweitwurf machen. Falls ich Bauern in der Community habe, macht ihr das auch bei euch daheim. So die Schür rumschiessen. Schon wieder eine tolle Lieferung. Und wir sind extrem kurz vor dem Quadcopter. Und den wollen wir auch haben. Schöner Mülltag noch. ...999 Meter unter der Erde. Man kennt's. Donut County. Du hast nicht mal versucht zu helfen, BK? Doch, habe ich. Es ist schwierig, das Katapult zu benutzen. Ich denke, das Loch eignet sich nur zum Kaputtmachen von Dingen. Muss wohl so designt sein. Designt? Was schaust du mich so an? Ich habe es nicht designt. Aber du hast es benutzt. Na, was hätte ich denn sonst benutzen sollen? Keine Ahnung, du hättest echte Donuts benutzen können. Hätte ein echter Donut den armen Bearclaw vor dem sicheren Untergang bewahren können? Mich bewahren? Du hast mich gedemütigt. Du wurdest von Bienen gejagt. Ich bin ein Held. Du hast einen Donut mitten in dem Wald bestellt? Yep. Ist schon irgendwie verdächtig, dass du Donutlieferungen mitten in den Wald anbietest. Von Bienen gejagt? Schau mal, schau. Es ist ein harter Job. Manchmal wird man von Bienen gejagt. Ja, wer wird von Bienen gejagt? Und er hängt am Baum.
Das kennt man, passiert mir andauernd. Und ich würde sagen, an der Stelle hören wir wieder auf und wir machen das nächste Mal weiter im Honignattwald für den Berglow. Das war es für heute. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Und jo, wenn es euch gefallen hat, dürft ihr gerne ein Like da lassen, abonnieren, würde mich riesig freuen. Das war schon wieder für heute. Teilt das Video mit dem Brief und mit dem Flaschenpost. Und ciao!